Bauleitung Jimmy. Nimm die Tafeln und Stifte und gehe zu den anderen. Mach ich. Hey. Nein, es geht nicht darum, dass ich es auf sich setzen will. Nein, es kotzt sie so an, diese Streiterei, dass sie sagt, das ist mir lieber, ihr setzt es auf mich, als dass Ja, ihr den ich Streiter. weiß, aber es soll es nicht mehr. Nein, sie will eigentlich damit sagen, streitet nicht wegen so einem Scheiß. Genau, das stimmt. Ja, nicht. Ja. Jetzt habe ich euch hinterdeutlich gesagt. Es gibt wahrscheinlich auch vielleicht gleich größeren Streit. Einmal kurz hier, wir müssen einmal kurz abwarten. Ich weiß nicht, um was es geht. Bewohner des Rohbaus. Und vor allem alle Nicht-Nominierten. Versammelt euch jetzt und sofort um die Feuerstelle. Alle bereits Nominierten setzen sich an den Tisch im Wohnbereich. Du auch, Sarah Jane. Du wohnst in der Musterwohnung und genießt Nomi-Schutz. Und der Einzige, der ab jetzt noch spricht, bin ich. Also die Nominierten gehen rein. Alle, die mit dem Schild hier. Hast du das mit ihr erklärt? Deine Platz im 15. Platz, am 12. Platz da? Aber Michael... Was habt ihr an dem letzten Satz nicht verstanden? Hallo. Hast du gemerkt? Hey, pay attention. Du musst doch auch raus. Ja. Oh, Entschuldigung. Ab jetzt spricht keiner mehr. Hast du gemerkt? Hast du gemerkt? Ich habe draußen jetzt... Nee. Ah, da oben wir schon, wir sind nicht. Jimmy, verteile die Tafeln und Stifte an alle Nicht-Nominierten. Behalte ein Set für dich. Nicht reden jetzt. Christina nicht sprechen. Hört mir jetzt sehr gut zu. Schreibt gleich den Namen der Person auf, die ihr nominieren wollt. Erst wenn ich es euch sage, dreht ihr die Tafel um und haltet sie vor euch. Nennt dann laut den Namen, den ihr aufgeschrieben habt. Dann begründet ihr eure Entscheidung. Bedenkt bei eurer Entscheidung, die Person, die ihr nominiert, könnte die Chance auf den Sieg und 100.000 € verlieren. Für die Person, die ihr nominiert, könnte das letzte Stündlein in meinem Haus bereits geschlagen haben. Denn noch heute Abend fliegt der Erste raus. Schreibt jetzt den Namen des Bewohners auf die Tafel, den ihr nominieren wollt. Ihr habt dafür 1 Minute Zeit. Von den anderen. Wir sind doch schon. No, from them. Ja, von uns. Untereinander. Nur von uns. Untereinander müssen wir jetzt nominieren. Nur von uns. Was ist? Müssen wir einen nominieren. Oh, von uns? Ja. Jetzt wird's hart. Ihr könnt euch natürlich nicht selbst nominieren. Ihr seid unter euch Nicht-Nominierten, also ihr wisst, welcher Name geht und welcher nicht. Und es wird auch nicht geguckt. Wer fertig ist, macht einfach, lasst die Stifte hier rein, dann nimmt das Zeichen, dass wir fertig sind. Hey Jimmy, zeig deine Tafel. Welchen Bewohner hast du nominiert? Mit Begründung? Mit Begründung. Also,
Ich habe sie nominiert. Erstens, weil gestern hat sie erstmal einen Satz gesagt, der hat mir nicht ganz so gefallen, obwohl ich mich sehr, sehr gut verstehe mit ihr. Und das ist eigentlich jetzt nicht der ausschlaggebende Punkt, sie zu nominieren. Aber ich denke, sie hat eine sehr, sehr starke Community hinter sich und wird deswegen heute nicht rausfliegen. Und deswegen habe ich Laura gewählt. Und welcher Satz war das? Ich habe dich gefragt, was mit dir und Erik los ist. Und du hast gesagt, du kannst mir das nicht sagen, weil das sowieso rausgeschnitten wird. Und wenn das nicht in der Show relevant ist, das kannst du mir den Grund nicht nennen. Und dann habe ich dir gesagt, ich finde die Begründung eher nicht so schön, weil er geweint hat. Und wenn man jemanden gern hat, dann kann man das auch so sagen. Ja, ich erzähl's dir nachher. Ja, aber vielleicht war das auch ein Missverständnis. Ja, das ist aber wenn das ein Thema zwischen den beiden ist und die das dann Okay. nicht das ist Grund. Das ist sein Grund. Ist ja egal. Entschuldigung. Wirf die Tafel jetzt ins Feuer. Scheiße. Feuer? It's nicht Discussion, it's nur der Grund. Nee, sorry, ich dachte. Ja. Kann ich dir gleich Hä? Christina, dreh die Tafel um und nenne den Namen. Also, es fiel mir sehr schwer, aber da ich auch euch zu sehr mag, wirklich, musste ich mich für Achim entscheiden. Tut mir sehr leid. Wirklich. Also das sind meine Bezugspersonen, so. Deswegen fällt mir das schwer jetzt. Das ist keine Begründung. Ja, aber es ist aber so. Ich habe jetzt nichts anderes. Das sind einfach meine Bezugspersonen. Denkst du, ich will die jetzt? Dann einmal den Zettel flambieren. Achim, wende die Tafel und lese laut vor, wen du aufgeschrieben hast. Ich habe André nominiert, weil ich bisher, sagen wir mal, mit am wenigsten von den Männern zu tun habe. Und des Weiteren glaube ich, dass er trotzdem nicht weiter nominiert wird. Das ist meine Einschätzung, weil er hier genug Bezugspunkte hat oder Bezugsleute hat, die nicht für ihn abstimmen oder die für ihn abstimmen werden. Ich weiß nicht, ob das verständlich war. Ab ins Feuer mit dem Wisch. Laura, für wen hast du dich entschieden? Ich habe mich wieder für Achim entschieden. Es tut mir richtig leid, ich habe dich ja gestern auch gewählt. Es liegt einfach auch mit daran, dass ich einfach mit den anderen mehr zu tun habe und ja, sie eher meine Bezugspersonen sind. Ich hoffe, du nimmst es mir nicht böse. Und ja, deswegen habe ich mich für dich entschieden. Ja. Und ich weiß, dass du sportlich bist. Das ist natürlich auch cool. Oh, das ist beschissen. Oh. Zettel entsorgen. Paco. Wer soll mit seinen Koffern heute Paco machen? Ich habe mich für sie entschieden. Ja, es gibt keine persönlichen Gründe. Ja, aber wenn ich hier in die Runde schaue, dann bin ich mit jedem sehr, sehr eng. Und bei uns fehlen irgendwie ja, ein paar Gesprächsthemen. Es gibt keine tiefen Kritikpunkte, die ich sagen kann. Es ist einfach nur, wenn ich in die Runde schaue, dass wir am wenigsten haben. Sorry. Laura. Dann ab ins Feuer. Pina. Von wem würdest du dich am liebsten heute schon verabschieden? Ja, ich habe mich auch für ihn entschieden. Ich mag diese Person. Wer ist ihn? Sie, er. Oh mein Gott. Achim. Achim. Oh, aber auch nur aus dem Grund, weil ich mit allen hier so viele Gespräche schon hatte. Deep Talk. Wir hatten am wenigsten einfach tiefe Gespräche. Aber ich mag das, ist gar nichts damit zu tun. Alles gut. Und ich weiß, dass du das auch nicht böse nimmst. Pina. Ja, alles sorry, gut. trotzdem. Ja. Ich habe halt mit den anderen so viel schon. Mach dir keinen Kopf. Trotzdem mache ich mir einen. Okay, Bruder, hier. Einmal verbrennen. Okay, mach ich. Mark. Wer must leave the Rohbau noch today? Begründe your Entscheidung now. Okay, das tut mir sehr leid zu. Das ist harte Entscheidung für uns alle. Ich habe nochmal Achim
nominiert. Ich denke, ich mag die sehr gerne. Wir würden uns definitiv treffen außerhalb von hier. Aber momentan hier in das Group, ich habe really gut geschickt. Es ist eine really harte Zeit durchgemacht mit vielen Leuten hier. Zum Beispiel das Spiel an den Tag, wo ihr alle geheult am Tisch und so. Und hat diese Momente, dass bis jetzt wir had nicht die Opportunity zu haben. So, ich habe nur für dich entschieden. Ich liebe dich, Bruder. Alles gut. Put the Zettel in the fire. Dankeschön, I will. Mach das. Heute ist er gut drauf, ey. André. Tafel umdrehen, Namen sagen, Grund nennen. Achim, Entscheidung hat sich nicht geändert. Liegt aber darum, dass die letzte Nominierung nicht weit zurückliegt. Wir haben auch gar nicht noch drüber gesprochen, irgendwie, was danach passiert ist. Und ich habe mir auch angeschaut, wie der Tag irgendwie läuft. Habe auch gerade geschwankt, ehrlich gesagt. Muss ich ganz ehrlich sagen. Am Anfang war das bei mir ein bisschen deutlicher. Wir hatten hier ein Gespräch am Lagerfeuer, da haben wir uns irgendwie angenähert. Und da war das so, du hast mir eine sehr bewegende Story auch erzählt, wie du da hingekommen bist, von deinen Söhnen. Fand ich sehr schön. Und da hatte ich das Gefühl, da kam nicht so wirklich was zurück. Also da habe ich das Gefühl gehabt, da fehlt so ein bisschen das Interesse von deiner Seite, weil so keine Rückfragen kamen, wie so mein Weg war und sowas. Dann bist du aber proaktiv auf mich zugekommen, als wir dieses emotionale Spiel hatten. Und seitdem hat das irgendwas vielleicht mit unserer Beziehung zwischeneinander auch gemacht. Ist auch so. Und wir haben uns angenähert. Trotzdem, ja, letzte Entscheidung liegt noch nicht so weit zurück. Und seitdem hat sich jetzt nicht grundlegend irgendwie was anderes verändert. Du bist ein Top-Kerl, Herz auf der Zunge und ja, musst eine Entscheidung treffen. Und abflammen. Es ist hart. Alles. Damit wurde eine Entscheidung getroffen. Für den heutigen Auszug nominiert ist Achim. Ihr dürft jetzt wieder miteinander sprechen. Wow, man. This is hard to make these decisions, brother. Wolltest du mir das erklären? Alles gut. Für erst Digga. das nicht zu nominieren, weil Ja. Ach so, ja. It's a game anyway. Wir sehen uns soon anyway. Ist stabil. Und dann mit Paco Alles gut. mögen wir uns doch. Das kann ich dir doch nicht antun. Machen wir demnächst ein Format zusammen hier. Ich muss kochen.